Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video über Schweizer Jodelbeiträge. Meine Kreativität ist nach dem letzten Video und der Reaktion vom Unge auf mein letztes Video Ich muss immer auf den Kräftespieß lachen. Erstmal ein Kräftespieß. Link ist übrigens in der Videobeschreibung, ist auf meinem zweiten Kanal online gekommen. Unbedingt auschecken. Seitdem ist meine Kreativität auf jeden Fall komplett im Keller. Und darum gibt es wieder ein paar Jodelbeiträge auf Schweizerdeutsch. Aber jetzt mal ganz ehrlich, braucht irgendjemand von euch eigentlich noch Jodel? Und dann würde ich sagen, fangen wir doch gerade an mit dem ersten Jodelbeitrag. Was haben Sie zwischen dem März und dem Mai 2020 gemacht? Ich bin gewesen in der Stube, sitzen. Der Ramis Krasnitschi hat schon Quarantänetipps gegeben, bevor der Daniel Koch überhaupt gelebt hat. Heute auf der Notaufnahme. Ein Dude ist angefahren worden und bei uns eingeliefert worden. Sagen zur Arbeitskollegin, der Patient ist 24, männlich und stabil. Grinst mich der Dude an und sagt: „Danke, Brudi.“ Du auch. Aber ist das der Flying Uwe? Was hätte man denn bei mir gesehen? Kollege, das blöde Chinesen-Virus. Ich: Es heißt Corona, nicht Chinesen-Virus. Kollege, es kommt aber aus China. Ich: Ja, du kommst aus der von deiner Meer und gleich sagen wir dir Chego. Grüße gehen raus, jeder Chego da draussen. Professor: Es gibt keine dummen Fragen. Student: Wieso gibt es Katzenfutter in den Sorten Huhn, Rind und Fisch, aber nicht in der Sorte Maus? Professor: Okay, wow. Einfach nur wow. Ja, aber jetzt mal Real Talk, ist eigentlich noch eine gute Frage. Wieso gibt's kein Katzenfutter mit Mäusegeschmack? Wenn ich ein Reh anfahre und es halbiere, ist es dann halb so wild? On the road again. Zahnarzt zum Patient: Das könnte jetzt ein bisschen wehtun. Patient: Kein Problem. Zahnarzt: Ich bumse seit 3 Jahren deine Frau. Wie nennt man ein Dutzend Wölfe? 12. Der ist fast so schlecht wie der Kanal vom Adi Totoro. Mua, Kuss. Kopf damit. Ein kräftiger Applaus an meinen Vater, der mich vor Corona beschützt, indem er Distanz zu uns haltet. Mittlerweile schon seit 26 Jahren. Noch ein bisschen Statistik, weil, ja, Jodel, beste Quelle für Statistiken. Liechtenstein hat schon bei 3 Corona-infizierten Personen einen höheren Pro-Kopf-Anteil als China. Ja, zum Glück wohne ich in Freiburg, das ist noch genug weit weg von Liechtenstein. Oder Daniel Koch? Das kommt später. Mein Freund fragt mich, warum ich Kochvideos schaue, obwohl ich nicht kochen kann. Dann habe ich ihn gefragt, wieso er Pornos schaut. Oh boy! Aber da hätte ich eine gute Adresse für die Person, die das geschrieben hat. Und zwar der Gian Maria Finger, der soll anscheinend ziemlich gut sein. Bam, bam und rein an Olga! Meine Nachbarin singt gerade in der Dusche. Zum Glück hören wir über das Fernglas nichts. So many people have asked me, what is a Happy Meal like in Switzerland? Und an der Stelle bin ich wirklich komplett dus. Warte mal, das ist kein Parodie-Video und ich muss eigene Ideen in ein Video einbringen. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Falls ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement für mich da lassen. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder, wenn's wieder heisst. Schon ein bisschen ein kritischer Punkt. Und zwar, ich glaube, ich habe einen kleinen Crush auf die Millie Bobby Brown, Alter. Wie alt bist du?